Einen wunderschönen guten Morgen, liebe Freunde. Ich freue mich so sehr, wieder mit euch das Wort Gottes zu betrachten. Es ist Gottes Gnade, dass wir uns jeden Tag mit seinem Wort beschäftigen dürfen und wir möchten ihn loben und preisen. Wir möchten ihm ein reines Opfer bringen und Gott möchte uns heute mit seinem Wort reichlich segnen. Lass uns zum Beginn die Bibel in Römer Kapitel 8, Vers 28 aufschlagen. Hier lesen wir: Wir wissen aber, dass denen, die Gott lieben, alle Dinge zum Besten dienen. Dieser Vers ist gleich dem Vers in Philipper 4, Vers 4. Freut euch im Herrn alle Zeit, abermals sage ich, freut euch. Ich erkannte an, dass dieser Vers in meinem Leben nicht immer wahr war. Und dann bat ich den Herrn, diesen Vers in meinem Leben wahr zu machen. Möchtest du nur manchmal oder die meiste Zeit oder die ganze Zeit gesund sein? Wir möchten die ganze Zeit gesund sein. Möchtest du dich also manchmal, die meiste Zeit oder alle Zeit freuen? Gott hätte uns kein solches Gebot gegeben, wenn er wüsste, dass es unmöglich zu befolgen wäre. Wenn das in unserem Leben noch nicht wahr ist, dann lasst uns ehrlich sein und das dem Herrn bekennen. Lasst uns dem Herrn bitten, uns mit dem Heiligen Geist zu erfüllen, um uns zu lehren, dass außerhalb von Christus alles in der Welt unwichtig ist. Dann werden wir uns die ganze Zeit freuen. Viel Murren und Klagen, das man unter Christen findet, entsteht dadurch, dass sie nicht alles in der Welt außerhalb von Christus als Müll betrachtet haben. Dann ist es der Tat unmöglich, sich alle Zeit zu freuen. Jede Situation oder Prüfung, die wir erleben, ist von Gott zugelassen. Glauben wir das? Glauben wir das uns zum Besten dient? Und glauben wir, dass wir uns in so einer Zeit voller Freude sein können? Meine Lieben, Gott hat seinem Volk immer Prüfungen gegeben. Das ist das Volk, das er liebt, wenn er ihnen Prüfungen und Lektionen gibt. Lass uns fragen, was diese Situation oder Prüfung oder Krise in meinem Leben zum Guten verändern kann. Wo liegt hier in dieser Krise das Segen Gottes für mich? Wenn das Volk Israel immer die Schuld auf die Politik und Medien und Menschen verschoben hätten, wann sie geprüft wurden, hätten sie der Wille Gottes nie erfahren. Es ist gegen Gottes Verhalten, dass er etwas zulässt, was uns kein Segen bringen würde. Es kann nicht sein, oder? Es kann nicht sein, dass Gott damit nicht etwas Gutes meint. Am meisten sprach Jesus über Freude an dem Abend, bevor er gekreuzigt wurde. Beim letzten Abendmahl sagte er zu seinem Jünger: Dies habe ich zu euch geredet, damit eure Freude völlig werde. Niemand soll eure Freude von euch nehmen. Ich will euch meine Freude geben. Nur wenige Stunden später wurde er unter falschen Anklage gestellt und wie ein Verbrecher öffentlich gekreuzigt. Und doch ging er umher, teilte seine Freude mit den Menschen und machte ihnen Mut. Die Freude, die Jesus hatte, war eine Freude, die unabhängig von den Lebensumständen war, sondern die völlig von Gott abhängig war. Und Paulus war einer, der die Gesinnung Christi hatte. Was für ein Vorbild ist Paulus für Christen, die in Komfort leben und sich aber bei der kleinsten Unannehmlichkeit beklagen. In Matthäus 10, Vers 28 lesen wir: Und fürchtet euch nicht vor denen, die den Leib töten, die Seele aber nicht zu töten vermögen. Fürchtet vielmehr, den, der Seele und Leib verderben kann in der Hölle. Fürchte dich nicht vor materiellen Opfern, sondern vor den Mängeln, die deine Seele schwächen könnte. Hab keine Angst, sei nicht böse, wenn du ohne Geld, ohne Essen, ohne Getränk, Freuden, Kleidung, Unterkunft bist. Wenn du dein Leben opfern musst, fürchte dich, wenn dem Feind deine Seele des Glaubens, der Hoffnung, der Liebe zu Gott und des Nächsten fällt. Wenn er in deinem Herzen Hass, Feindschaft, Leidenschaft für irdische Dinge, Stolz
und andere Sünde entzündet. Fürchte dich nicht vor denen, die den Körper töten, aber die Seele nicht töten können. Wenn du ein Auto mit der besten Versicherung mieten würdest und in der Nacht es dir gestohlen oder beschädigt würde, welche Reaktion würdest du haben? Wahrscheinlich, Gott sei Dank, dass es nichts meins war und dass ich nichts bezahlen muss. Wenn wir etwas an materielle Dinge hier auf dieser Welt verlieren, sollen wir sagen, Gott sei Dank, dass ich deswegen nicht mein Glaube und Freude an Christus verloren habe. Es ist viel trauriger, ungeduldig, eifersüchtig, stolz zu werden, als sogar dein Leib zu verlieren. Alles, was wir auf dieser Erde haben, wird früher oder später an Wert verlieren und verloren gehen. Aber sollen wir deswegen traurig sein? Wenn wir uns mehr um unser geistliches Wachstum kümmern, als auf materielles Wachstum, dann werden wir den ganzen Verlust als Gewinn betrachten. Paulus betrachtete sogar seinen Tod als Gewinn, wenn dadurch der Name Gottes geehrt würde, und betrachtete sein Reichtum, seine hohe Stellung und Stolz als Verlust im Vergleich mit dem Evangelium. Zum Schluss möchten wir noch ein Vers aus Jesaja Kapitel 8, Vers 12 lesen. Nennt nicht alles Verschwörung, was dieses Volk Verschwörung nennt, und vor dem, was fürchtet, fürchtet euch nicht und erschreckt nicht davor. Wenn du ein Christ bist, fürchte dich bitte nicht, wovor sich die Ungläubigen fürchten. Wenn du das Volk Gottes sein willst, fürchte dich bitte nicht, wovor sich die anderen Völker fürchten. Die anderen Völker haben sich bestimmt nicht erschreckt und gefürchtet, weil sie eine Sünde begangen haben, sondern weil sie irgendwelche menschliche Verlust gelitten haben. Und Gott sagt, dass wir andere Prioritäten, andere Reaktionen, andere Erwartungen, anderer Glaube, andere Sichtweise haben sollen als die Ungläubigen. Leider ist es so, dass die Christen sich manchmal mehr fürchten als die, die Gott nicht kennen. Die Bibel sagt, glückselig ist der Mann, der die Anfechtung erduldet, denn nachdem er sich bewährt hat, wird er die Krone des Lebens empfangen, welche der Herr denen verheißen hat, die ihn lieben. Das wartet auf dich und auf mich, wenn wir uns in Anfechtungen, Prüfungen des Lebens treu und glücklich und freundlich verhalten. Möge Gott uns helfen, Menschen nach seinem Herzen und nicht nach dem Geist der Welt sein. Bis morgen, lieber Zuhörer.